Die Olympiade in Tokio ist nun vorbei und die USA ist die erfolgreichste Nation. Die USA hat insgesamt 133 Medaillen und liegt somit weit vor China, welches 88 Medaillen gewonnen hat. Die Türkei liegt mit insgesamt 13 Medaillen auf dem 35. Platz. Chinesische Behörden haben den Ausbau des Familienprojekts in Ostturkestan beschlossen, welches von im Exil lebenden Uiguren scharf kritisiert wird. Dieses Projekt wurde 2017 nach Massenverhaftungen eingeführt. Es kam raus, dass ca. 1,2 Millionen Chinesen unter dem Vorwand des Familienprojekts in uigurischen Familien untergebracht wurden, quasi als staatliche Spitzel. Auf der griechischen Insel Zakynthos ist ein kleines Löschflugzeug notgelandet. Es hatte allem Anschein nach ein Motorproblem. Der Pilot hat die Notlandung unbeschadet überstanden. Der argentinische Fußballspieler Messi trat nach der Trennung vom FC Barcelona erstmals vor die Presse. Der Spieler konnte seine Tränen nicht zurückhalten und sagte, dass er nicht in der Lage sei zu reden, da es ihm schwerfiele, sich nach 21 Jahren von seinem Verein zu trennen. Saudi-Arabien gab bekannt, dass sie ab heute Anträge zur Umrah annehmen wird. Jeden Monat werden ca. 2 Millionen Pilger geduldet werden. Reuters berichtet, dass die australische Außenministerin Marisa Payne bekannt gab, dass Australien ein Magnitsky-ähnliches Gesetz erlassen will, um Menschenrechtsverletzungen zu sanktionieren. Uigurische NGOs in Australien fordern die Regierung auf, Gesetze zu erlassen, die den chinesischen Genozid an den Uiguren anerkennen und die dafür Verantwortlichen zur Rechenschaft ziehen.